Hallo und herzlich willkommen, Leute, zu diesem TV-Video. Es ist mitten in der Nacht und ey, ich kann euch eine Sache nicht vorenthalten. Ich muss... Warte, ich mach mal Licht an hier. Ich wollte die ganze Zeit... Oh, es ist unscharf. Ich wollte die ganze Zeit schlafen, aber ey, ganz ehrlich, ihr kennt es ja schon von Cengiz. Aber es hat einen Höhepunkt erreicht jetzt. Ihr könnt das nicht... Hä? Hörst du das? Was? Hä, bist du wach? Ja. Wo bist du denn? Cengiz schnarcht. Ey, ich wollte gerade ein Video darüber machen. Er schnarcht so übertrieben laut. Guck mal, dieser Bus ist so laut, ich höre das alles. Ey, ich gehe da jetzt hin und schlag den zusammen. Nein, Mann. Doch, das reicht mir jetzt. Übertreiber. Der kann nicht seine Regeln hier durchführen. Bitte sei leise, John pennt. Was ist los hier, Alter? Hä? Das ist Cengiz. Das ist Cengiz. Pennt ihr? Ja. Alter, könnt ihr pennen? Nein. Ja, Alter, ich... Ist für euch ein Bett frei noch? Nee, der wird von gar nichts Der wach. wird nicht mal wach, weil wir so laut sind. Hey! Ey. Gay oder so? Als ob der nicht wach Ey, was Ja, was machen wir? Es Lass gibt da- so einen, da es gibt so schlafen. einen, Ganz es ehrlich, gibt warte so einen mal, guck Trick, mal, da ne? kann man Ja. so mit einer Flasche Guck mal. pissen. Jo. Ey, jetzt aber. Du bist so Ich bin in ihn raufgefallen. Ah! Ja, was mit der Flasche? Hallo Cengiz. Ey, Das gibt's nicht, Alter. hallo. Jetzt Schluss hier. Hallo. Hallo. Was geht bei dir, Alter? Cengiz, du schnarchst so Wir laut. können nicht pennen, Alter. Wirklich, das ist Cenguli. Oh, ich kann nicht mehr. Cenguli. Das ist mega laut. Ja! Weiter schlafen oder was? Was macht ihr denn da? Ja, ich hau ab hier. Ah! Ist bei euch ein Bett noch frei für Notfall? Wir schlafen alle in einem Bett jetzt. Okay. Hashtag Jandrina. Ja. Gibt's das?